Sag mal, wer von euch hat eigentlich das Zelt abgebaut? Ist doch noch gar nicht vorbei. Genauso wie hier auf diesem etwas älteren Foto, das direkt unter dem Turm angebracht ist, sieht es jetzt auch auf den Campingplätzen da draußen aus. Habe ich euch im letzten Video ein paar Ausschnitte von gezeigt. Das ist mein letzter Tag heute. Heute Abend muss ich leider schon, bevor die Highlights kommen, heute, dann für mein Ehrenamt los und als Rettungsschwimmer eine Aufsicht führen für eine Jugendfeuerwehrübernachtung im Freibad. Aber ich wollte euch mal die Schlange hier zeigen. Steht alles an für Merchandise. Manche von euch haben mich gefragt in den Kommentaren, ob ich denn auf den Campground stehe und auf welchen. Das habe ich dieses Jahr nicht gemacht, weil ich ja wie gesagt jetzt diesen Sondereinsatz dann heute Abend machen muss. Und dann muss ich also verlässlich hier rauskommen können. Man kann, wie ich jetzt sehe, eigentlich, wenn man beim Einbauen, Aufbauen aufpasst und rechtzeitig da ist natürlich, durchaus auch von den normalen Campingplätzen auch wieder runterkommen. Und deswegen bin ich jetzt im Nachbarort Fahle untergekommen und fahre hier jeden Tag schön mit meinem klapprigen Herrenrad 3,4 Kilometer hin, 3,4 Kilometer zurück. Tut mir auch ganz gut. Gestern waren es mit dem Marschieren über die Campingplätze und allem anderen, was ich euch gestern gezeigt habe. Etwa 19 Kilometer, die ich gegangen bin und dann noch mal 7 Kilometer Rad hat er dazu gezählt. Hier ist neben dem Busbahnhof auch der Taxistand. Da hinten seht ihr die Schlange, wo sich die Taxis dann anstellen. Aber ihr seid nicht aufs Taxi angewiesen. Hier kommen also regelmäßig Busse. Und die Busse fahren euch nicht nur nach Itzehoe oder von Itzehoe hierher. Es gibt hier auch einen Shuttlebus, der euch zum Schwimmbad fährt. Heute am Samstag sind natürlich alle gleichzeitig da. Und die Schlangen an den Toiletten sind natürlich auch entsprechend. Das sehe ich ja jetzt erst. Das ist ja irgendwie Einheitsbezeltung hier. Alle haben das Fresh and Black von Quechua hier. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 und so weiter und so fort. Wir sind hier aber auch im Bereich des World Metal Camps. Das wird, denke ich, miteinander zusammenhängen, dass das hier alles dieselben Zelte sind. Denn im World Metal Camp sind hier alle möglichen Nationen, aber ich habe den Eindruck, doch ein sehr großer Teil Skandinavier. Ja, da steht auch Welcome Nordic Camp. Sanitäter sind hier immer auf dem Gelände unterwegs mit entsprechend geländegängigen Fahrzeugen. So, was sagt ihr? Stimmung? Wacken dieses Jahr? Super! Jawohl, sehe ich genauso. Aber ein wunderschöner T4, Four-Wheel Drive. Um das Thema mit den Kuhn noch mal aufzugreifen, das finde ich super. Und schon sind wir wieder am Campingplaza. Aber das war ja noch mal eine schöne Runde über die Campingplätze. Zum Teil wird tatsächlich schon abgebaut. Die Leute sind schon am Vorbereiten, zusammenpacken, schon mal die Anhänger zurechtrücken. So, das wird dann für mich auch eine Umstellung. Ich habe irgendwie was gemacht, was ich sonst vorher so YouTube-mäßig noch nie gemacht habe. War auch nicht so geplant. Ist auch dank eures Feedbacks so gekommen. Denn mir macht das natürlich auch Spaß, wenn es euch Spaß macht.
Aber ich habe jetzt fast ab Mittwoch jeden Tag ein Video gedreht und direkt am nächsten Morgen geschnitten. In dem Tempo kann ich natürlich nicht weitermachen. Und für alle neuen Abonnenten, der Kanal hier beschäftigt sich natürlich hauptsächlich nicht mit Heavy Metal, obwohl ich dem Heavy Metal durchaus zugetan bin und auch dem Hard Rock. Aber eigentlich bin ich so ein bisschen ein Reisekanal. Ich reise also mit meinem Wohnmobil, ich bastel am Wohnmobil, zeige Tipps und Tricks. Und ich würde mich natürlich freuen, wenn ihr jetzt auch nach Wacken meinem Kanal treu bleibt. Falls jemand gedacht hat, es gibt keine Goldbeeren mehr, es gibt mehr als genug Goldbeeren. In der Wacken Edition, kompletter Karton, 40 €. Na, mal gucken, ob ich nachher Lust habe zum Tragen. Und wir hatten gestern einen Wetterbericht, der sagte 19 Grad. Okay, jetzt ist Mittag, 13:34 Uhr. Und gefühlt haben wir schon wieder eher so 30 Grad. Es ist hier absolut windstill auf dem Gelände und mörderwarm. So, dank meines Schließfaches habe ich auch einen Sonnenschutz mit. Die Sonnenbrille habe ich leider vergessen, aber der Hut, der hilft schon mal. Wo ich hier gerade beim Cashless Payment Top-Up stehe. Ein Fazit dazu ist ja neu eingeführt dieses Jahr, dass ihr hier am Benzel den Chip dran habt. Gab im Vorfeld Aufregungen darum. Einige fanden das total doof. Auf anderen Festivals gibt es das schon lange. Und ich muss sagen, es hat sich eigentlich in der Praxis bewährt. Es gab keine Ausfälle. Die Systeme sind so ausgelegt gewesen, dass die auch mit dem zu erwartenden Ansturm umgehen konnten. Ich habe also nichts gehabt, wo man hätte sagen können, oh Mensch, da wollte ich jetzt was, da habe ich nicht kaufen können, weil es gerade nicht ging. Der einzige Haken, den man natürlich tatsächlich sehen kann, ist genau hier dann gewesen, die Bandausgabe. Das ist normal, dass das dauert, das ist auch gut organisiert. Es sind halt einfach Mengen, die da ankommen. Als am Mittwoch der Hauptanreisesturm da war, da waren hier allerdings dann auch wirklich alle Fensterchen geöffnet. Und es wurde hier so schnell gearbeitet wie ging. Aber trotzdem ist dann natürlich an so einem Hauptanreisetag bis zu 4 Stunden Wartezeit vergangen. Ich habe das in dem einen Video ja auch gehabt, dass ich hier mir die Schlange angeguckt habe und nachher später, 2 Stunden später, dann noch mit 2 hier vorne am Gatter kurz gesprochen hatte. Das waren dann 4 Stunden, die man natürlich auch einfach auf dem Gelände verbringen kann. Nur, man kann nichts kaufen, man kann nichts zu essen kaufen, man kann nichts zu trinken kaufen. Also da ist vielleicht tatsächlich nochmal wichtig, darüber nachzudenken, wie man das im nächsten Jahr dann an so einem Spitzentag dann organisiert, dass dann hier in diesem Bereich vielleicht auch 1, 2, 3 Angebote nur an solchen Spitzenzeiten ist, wo man auch so was zu essen, was zu trinken kaufen kann. Das wäre vielleicht schon eine ganz gute Idee. Ansonsten muss ich sagen, es ist praktisch, ich muss mir keine Sorgen um mein Portemonnaie machen. Da haben wir Michael, schreibt sich mit Bindestrich, Micha-El, Göre, der ist absolut genial als Poetry Slammer. Haben wir im letzten Video aber schon gehabt. Und darüber habe ich einen Text geschrieben und der heißt Wenn man mich fragt, warum ich eigentlich lange Haare habe, dann antworte ich gern mit der Legende von Samson und Delilah. Im Buch Der Richter ist nachzulesen, dass Samson mit großer Kraft ausgestattet war, die aus seinen langen Haaren bezog. Als der sich in die Knorke Delilah verguckte, überredeten seine Feinde sie, ihm das Geheimnis seiner Kraft zu entlocken. Und als sie erfuhr, dass es seine Matte war, rasierte sie dem verliebten Dödel, der hormongesteuert alles mit sich machen ließ, die Prachtmähne ab. Und seine Feinde konnten ihn in aller Ruhe überwältigen, blenden und versklaven. Dumm gelaufen. Das erzähle ich Leuten, die mich fragen, warum ich lange Haare habe. Boah, sag bloß, du hast Superkräfte, entferntest so manchen Dummbatz um 3 Uhr morgens und nach diversen Litern Alkoholiker. Nein, antworte ich, aber ich sehe mit kurzen Haaren einfach scheiße aus. Und denn ein nicht unbeträchtlicher Teil der Frauen findet lange Haare ziemlich sexy. Vor allem der Teil, der cool drauf ist. Man empfiehlt sich jetzt nicht unbedingt als Heiratsmaterial und Schwiegersohn der Herzen, aber immerhin als Son of Anarchy und wilde Affäre. Soll mir recht sein, solange das auch Serien gucken und kuscheln beinhaltet. Hier solltet ihr natürlich auch mal vorbeigeschaut haben, Wacken Foundation. Da haben wir zum Beispiel die DKMS gegen den Blutkrebs. Und so gibt es hier einiges zu entdecken.
Entschuldigung, lässt sie mal durch. Da kann man sehen, wie geordnet das hier abgeht. Da steht einer der Top-Acts, Hämatom. Ihr könnt es im Hintergrund vielleicht sehen. Und es gibt kein Gedrängel, es gibt kein Geschubse, es gibt kein gar nichts. Rollstuhlfahrer werden vorgelassen. Die müssen jetzt so in 3-4 Stunden auf die Hauptbühne und sind eigentlich für heute Abend so der Top-Act. Seit Jahren schon. Ja, Maike dabei. Ja, so kommt das manchmal. Ich hatte überhaupt keine Ahnung davon, dass Hämatom jetzt zu genau diesem Zeitpunkt hier jetzt drin ist. Aber zur richtigen Zeit am richtigen Ort. Tributes gibt's auch. Aber die sind richtig gut. Die sind am Rocken wie Hölle. Ich glaube, das ist die indonesische Gruppe. VOD. Da waren schon Kommentare auf meinem Kanal, dass die hier spielen. Die sind in Indonesien eine Riesennummer. Und hier sehen wir sie jetzt nochmal live mit Moshpit. Wie fandst du denn jetzt die Band? Ich fand Voice of Bessebrot super. Also ich finde, die Bassistin, also eigentlich alle, haben super gespielt. Es hat mega viel Spaß gemacht. Und auch, dass es 3 Frauen sind aus Indonesien, auch mit dem Kopftuch und allem, dass sie sich halt nicht verändern und dann spielen und dann halt auch Metal und Rock spielen, ist halt super, finde ich.
Und wie die spielen. Also die haben richtig gerockt. Also ich bin hier auch total begeistert jetzt von der Bühne hier. Ja, finde ich auch, auf jeden Fall. Auch wie sie das Publikum so mit einbezogen haben, das war auch cool. Und auch mit dem Rage Against the Machine und Metallica war es ja auch. Ja, alles hatten sie mit dabei. Ja, super. Also richtig, richtig gut. Und ich glaube, es hat vielen gefallen, was ich so gesehen habe. Also bis jetzt war es die erste Gruppe, wo auch Zugabe gerufen wurde und die auch richtig mitgemacht haben. Auch die erste, die ich gehört habe, dass Zugabe gerufen wurde. Also finde ich super. Also ich freue mich auch für sie. Ich glaube, die hatten auch gute Zeit. Das war ein super Auftritt für die. Ja. Ich wünsche euch noch ganz viel Spaß auf dem Festival. Was Was ist heute Abendprogramm? Striker gleich und noch Lucifer und noch andere. Ich habe eine ganze Liste aufgeschrieben. Ja, ich habe mir auch schon Listen geschrieben und habe keine davon geschafft. Na, okay. Ich auch nicht alles. Alles klar. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Gleichfalls. Tschüss.